Pop-Quiz. Wer ist der erfolgreichste Schweizer Musiker? Oder Musikerin? Also an Album-Sales gemessen. Einfach generell, wenn du auf Wikipedia schaust, Ist Helene welcher Fischer Musiker Schweizer? oder Musikerin Nein. ist erfolgreichste Schweizer Musiker? Nicht. Beatrice Egli. Francine Jordi. Ist sie überhaupt Schlager? Tina Turner. Ah, Stimmt, ja, okay. Macht Sinn, ja. Voll, ja. Stimmt, sie hat einen Schweizer Pass. Sie hat vor allem keinen amerikanischen Pass mehr, darum ist sie nur Schweizerin. Ja. Ich bin mal vor ihrer Hütte gestanden. Ich habe ja mal bei der Post gearbeitet. Und einfach in ihrem Fenster anschauen. Und du hast gefragt, so die Frau Turner. Was ein dummer Name. Also Tatsache, es ist nicht mal Turner gestanden am Briefkasten. Es ist ein anderer Name gestanden. Aber auf der Post ist natürlich überall gestanden, Mrs. Turner und so. Und zweimal habe ich dort die Post gebracht. Einmal war niemand rum gewesen. Und beim zweiten Mal hat ihr Mann aufgemacht. Yo, was? Du hast dort Wer ist ihr Mann? geläutet und dann ist dort jemand go aufmachen und du bist nicht von irgendwelchen Securities abgerapscht oder Ja, ich irgendetwas. schreibe einen Brief, Überhaupt Bruder. Oder ein Paket. Bro, Ja, stimmt. bei der Post Ja, musst du aber das Geile war, der macht da die Türen auf. Also es ist so ein riesen Tor, oder? Und dann sehe ich einfach in so einen riesigen Wald rein. Und dann ist da so eine kleine Hütte dort und er dort geht mit seinem Auto vorne dran. Und ich denke zuerst so, ja, Moment, ist die Hütte. Sie wohnt doch sicher nicht in dieser kleinen Hütte. Und dann sagt er so, ja, das ist eigentlich nur so eine Art wie so ein Gartenschuppen eigentlich. Da habe ich dann mal eben auf Google Maps dann später geschaut. Das ist wirklich eigentlich fast noch hure weit rein, in den Wald rein. Und dann, wenn du den Wald überquert hast, dann kommt dann erste Villa, wo die am See ist. Fuck. Und Schon irgendwie- geil. Life of the Rich and Famous. Ja. Gut, Ist die noch ein ist, spannender Einblick gewesen. die ist wirklich rich and famous. Oh ja. Ja. Was hat sie gemacht? Tina Turner. Hat sie The Christmas? Nein, das ist andere. Nein, Christmas aber Song ist zum Beispiel der Song, den auch Status Quo auch rausgegeben haben. Ich weiss nicht, wer von ihnen hat ihn zuerst rausgegeben hat. Rocking All Over the World. Ja, Das ist doch sicher Rocking Status All Quo Over the zuerst. World ist aber nicht Tina Turner. Aber einen haben es beide rausgegeben, ist nicht der gewesen? Ich glaube eben nicht. Ich Rolling glaub, on the River? der Zusammenhang, den du hast, ist, glaube, der John Fogerty von Creedence Clearwater Revival. Der hat nämlich Rocking All Over the World geschrieben, hat es nachher als Status Quo verkauft. Aber er hat ja auch für Creedence Clearwater Revival Proud Mary geschrieben. Das ist durch Tina Turner berühmt worden. Okay. Ja, ich habe gewusst, sie haben Facts. irgendeinen gemeinsamen Song. Okay. Tina Turner ist so ein Name, wo du, okay, weißt, okay, ist famous, weiß aber nicht warum, oder sie singt wahrscheinlich. Simply sie the ist der Best ist grösste- ein bekannter Sie Song ist von ihr. eine von der grössten Popstars gewesen. Wahrscheinlich habe ich die Songs gehört. irgendwie. Ganz Und du weißt einfach nicht, dass sie von ihr sind. Der. Ja. Sagt etwas. Mehr fällt mir Yeah. ein. Aber jetzt würden mir gerade acht einfallen. Ich bräuchte einfach 10 Minuten und das Handy. Musst du schon mal schiessen? Nein, jetzt müssen wir acht, sonst würden mir acht Songs einfallen. Ich brauche einfach 10 Minuten Zeit und das Handy.